Servus miteinanner, kleine Info vorneweg. Ich hab jetzt leider bloß geschafft, a Runden Rocket League aufzunehmen, und die hab ich jetzt auch net geschnitten oder so mit Highlights oder so, weil es war sonst ein bissel kurz geworden. Wollt's eigentlich am Wochenend schneiden, aber dann ist mir am Sonntag noch was dazwischen gekommen und das waren drei Folgen von Game of Thrones. Das hab ich mit einem Kumpel ausgemacht gehabt, die hab ich unbedingt anschauen müssen. Ja, und jetzt hab ich die Woch noch drei Prüfungen, die muss ich jetzt grad ummibringen und danach kann's wieder abgehen. Also ab Donnerstag, wenn ich mich gescheit einhäng, dann könnt ihr euch echt auf geilen Scheiß freuen, weil da hab ich jetzt schon gute Sachen vorbereitet, das muss bloß noch geschnitten werden und dann kann's wieder abgehen. Aber bis dahin wünsch ich euch auf jeden Fall viel Spaß bei dem Video. Servus miteinander zu einer neuen Runde Rocket League. Ich hab jetzt grad was gemacht, was ich schon ewig lang nimmer gemacht hab. Und das ist, dass ich mir ein paar Runden eingespielt hab. Und das sollt ich eigentlich immer machen, aber ja, schön. Wieso hängt denn das grad so? Ja, leicht hängt's. Also bei mir zumindest. Ich weiß nicht, wie's auf der Aufnahme ausschaut. Ja, und das hat jetzt halt, man merkt's von Runden zu Runden, es dauert immer, bis man ein bissel reinkommt. Ansonsten nehm ich immer gleich die erste und zweite Folge. Also die erste und zweite Runden immer gleich. Weil ich für mehr meistens nicht Zeit hab oder auch nicht Lust. Muss ich ehrlich sagen. Und ja, das schaut ja schon wieder grad grandios aus. Vielleicht liegt's einmal bloß da dran, ob ich aufnehm oder ob ich nicht aufnehm. Aber jetzt schauen wir mal. Kommt der? Ja, den hab ich ja erwischt, Alter. Aber ich glaub, mit ein bissel mehr Glück als Verstand. Ja, mein Ding ausmachen, ich bin ja blöd, warum hab ich überhaupt ein Ding an? Lautsprecher, da hört man ja alles ins Mikrofon rein, da hört man alles doppelt. Das braucht man natürlich nicht. Wie ihr's hört, meine Stimme ist wieder da. Zum Glück. Kann wieder ein bissel aufnehmen, auch wenn ich immer noch nicht so motiviert bin. Also zur Zeit insgesamt nicht. Aber der geht wieder, oder? Ach, das war ja schon so oft jetzt, dass der Ball einfach nicht rein mag. Das ist der Wahnsinn. Der kommt, oh, jetzt erwischt der den noch. Wie oft ich jetzt halt in vier Spiele, glaub ich, hab ich jetzt halt gemacht. In vier Spiele, wie oft, dass ich da jetzt den Pfosten getroffen hab, ich möcht's nicht. Zum Glück hab ich nicht mitzählt. Zum Glück hab ich nicht mitzählt, muss ich so sagen. Oh, da komm ich nicht hin. Jetzt sogar die letzte Runde hätte ich eigentlich aufnehmen müssen. Gleich 5 Minuten Nachspielzeit gegeben. Die war richtig, richtig geil. Mit dem Mate richtig gut verständigt. So muss das normal sein. Schade, dass ich den nicht aufgenommen hab, aber das kann ja bei der Runde genauso werden. Jetzt darf er eigentlich mich hinlassen, aber er mag irgendwie nicht. Jetzt darfst du hinfahren, jetzt mag er. Oh. Das war natürlich nicht gescheit verständigt. Ah, den haben wir schön rausgebracht. Okay. Fahr der hin, fahr der hin. Was macht denn? Fahr hin! Oder hat er keinen Boost nicht? Dann raus die Kugel. Bissel Boost hab ich noch, da ist. Hätte ich eigentlich machen müssen. Aber hab ich nicht gescheit erwischt. Ich bin schon wieder so nervös, ich glaub. Also hoffentlich hört man. Fuck. Hoffentlich hört man das Klackern nicht vom Controller. Das wird jetzt wieder bald bei FIFA schlimm werden, weil jetzt hab ich mir dann FIFA 18. Der wird natürlich auch aufgenommen. Das ist doch nicht. Ist das euer Ernst? Gott, dann schenkt's ihm ein Tor. Wow. Also mein Mate, aber mir hätt's das auch schenken können. Bei FIFA 18 werd ich mir holen und wenn dann mein Aufnahmeprogramm das erlaubt, bei FIFA 17 hat's auch nicht so funktioniert, da hat's immer gehängt wie Sau. Wenn's das erlaubt, dann werd ich da ein bissel anzocken, vielleicht ein bissel Story und so. Mal schauen, wenn's funktioniert. Jetzt. Da komm ich nicht hin. Ja, schön, das hat er gut gemacht. Das lass ich ihm dann. Hammer hat das nicht. Vier die Kirsche. Jetzt grad ernsthaft Kirsche gesagt? Was nicht alles aus dem Fußballtraining abfärbt. Komm ich nirgends hin. Den darfst jetzt mir lassen. Den hämmer. Ah! Aber den kriegt ihn halt er. Naja, bringt ihn auch nicht gescheit. Lass ihn aufspringen. Ja, was gibt's sonst noch so zum Verzählen? Die Parodien, da kann ich noch was dazu sagen. In nächster Zeit vielleicht, wenn wieder ein paar Re-Uploads kommen. Oh Gott! Ja! Kann grad net. In nächster Zeit werden wieder e paar Reuploads kommen, weil ich da e bissel was überprüft hab und manche Sachen kannt ich hochladen, alle werden jetzt halt net kommen, aber so gewisse Dinge. Jetzt erwischt er den. Und eine hab ich noch, eine Parodie hab ich noch gemacht gehabt, bevor. Geh wieder rein, oder? Eine Parodie hab ich noch gemacht gehabt, bevor ich die anderen Parodien alle runtergenommen hab. Die kommt vielleicht noch. Ich möcht es euch ungern vorenthalten, aber da muss ich noch e bissel was, ja, e bissel was nachschauen. Die is, glaub ich, bis jetzt eine meiner Lieblingsparodien sogar geworden, da hab ich richtig viel Mühe reingegeben. Richtig viel Arbeit. So, aber jetzt schauen wir erstmal, dass wir das Spiel da gewinnen. Geht der? Schön. Toll, jetzt läuft's. E paar Runden einspielen und dann zuschlagen. Da zieht er dann Gegner schon. Is natürlich jetzt die Entscheidung. 40 Sekunden vor Schluss. Hoff ich zumindest, weil sonst war ma übertrieben schlecht. Ja, da geht's jetzt schon los, oder? Na, das lassen wir nimmer zu. Vielleicht höchstens nur der Ehrentreffer, was machen können. So. Und jetzt der. Na, das 4:0 machen wir noch, sag ich. Das 4:0 kommt noch. Jetzt die ganze Zeit. Ich hab nur noch Pech. In der Aufnahme schon. Jetzt zweimal Pfosten. Schön. Na, du nimmer. So, Befreiungsschlag nochmal gekriegt. Punktemäßig lasst sich sehen auf jeden Fall.